elegante und unverwechselbare Ioniq 6 läutet eine neue Ära der Elektromobilität ein. Sein stromlinienförmiges Design und sein kokonartiges Interieur schaffen eine neue exklusive Raumerfahrung, die das Unterwegssein im Auto völlig neu definiert. Das Stromliniendesign schafft einen grandiosen CW-Wert von 0,21 und damit schafft er bis zu 600 Kilometer Reichweite und soll nur mit einer Ladung dank der innovativen 800 Volt Ladetechnik mit Ladezeiten von 15 bis 30 Minuten auskommen. Und schon jetzt räumt der Ioniq 6 Bestnoten ab, wie zum Beispiel im Euro NCAP mit 5 Sternen. Und damit gehört er zu den sichersten Fahrzeugen der Welt. Ob alles stimmt, werde ich in meinem längsten Video zum neuen Hyundai ermitteln. Lasst uns zusammen entdecken, was der Ioniq 6 drauf hat. Ein ganz besonderes Dankeschön geht natürlich nochmal an die Firma ASL Lichtblau GmbH in Potsdam und Teltow, die mir dieses Fahrzeug zur Verfügung gestellt haben. Wenn ihr Fragen habt zum Ioniq 6, dann wendet euch doch sehr gern an die kompetenten Mitarbeiter des Autohauses. Alle Links und Infos habe ich euch nochmal hier in der Videobeschreibung verlinkt. Vergesst wie immer nicht, diesem Video ein Like zu verpassen und den Kanal zu abonnieren. Da dieser Film aufgrund der umfangreichen Informationen sehr lang geworden ist, findest du natürlich in diesem Video Kapitelmarken. So kannst du jedes Thema, was dich interessiert, sehr schnell erreichen. Was ich natürlich super finde, ist auch, dass der neue wieder in Verbindung mit dem Schlüssel das fahrerlose Einparken und Ausparken beherrscht. Hier drückst du Fahrzeug schließen, dann 4 Sekunden die Holt-Taste und dann an der Seite die Fahrtasten vor und zurück, je nachdem, wo du hin möchtest. Und schon fährt dein Auto wie von Geisterhand einfach so los. Sobald du die Finger von den Tasten nimmst, stoppt das Fahrzeug dann automatisch. Ideal, wenn du mal wieder eingeparkt wurdest und dein Fahrzeug aufgrund des wenigen Platzes nicht betreten kannst. Natürlich helfen dir auch noch weitere Parkassistenten und Kameras, aber dazu später mehr in einem Extra-Kapitel. Gleich am Anfang ein Wort zu den Lieferzeiten. Aktuell, Stand Anfang März 2023, gibt es teilweise verfügbare Fahrzeuge in den höheren Ausstattungsvarianten mit Codezin-Lieferzeiten. Wer sein Fahrzeug für sich konfigurieren möchte, muss laut Aussage von meinem Lieblingsautohaus der ASL Lichtblau GmbH ca. 6 bis 8 Monate Wartezeit mit einkalkulieren. Diese können sich natürlich im Laufe des Jahres noch ändern. Laden kannst du den Ioniq 6 mit bis zu 240 Kilowatt dank der 800 Volt Technik. Natürlich ist das nicht an jeder Ladesäule so. In unserem Fall brauchte der Ladevorgang an der 150 Kilowatt Säule knapp 50 Minuten von 10 auf 100%, was aber auch noch akzeptabel ist. Wir haben die Wartezeit dann effektiv genutzt. Während der Dreharbeiten ist es auch mal möglich, eine Kaffeepause einzulegen. Die Ladeklappe öffnet elektrisch und alles ist einfach einzustecken. Nur noch mit der Ladekarte oder der App verbinden und fertig. Auf dem 12,5 Zoll Display erhältst du dann während des Ladens Informationen, wie lange es noch dauert und mit wie viel kW gerade geladen wird. Und wenn du dein Fahrzeug verschlossen hast, dann musst du nur auf dein Lenkrad schauen. Hier zeigen dir die 4 Status-LED an, welchen Stand dein Akku gerade hat. Der Motorraum des Ioniq bietet noch zusätzlich auch in der Allradversion einen mittelgroßen Frank von 45 Litern Laderaum an. Hier kannst du kleines Zubehör wie Kabel und Ladeboxen sicher verstauen. Der Kofferraum ist dann bei einem Ladevolumen von 400 Litern dabei. Zum Lieferumfang gehören weiterhin das Ladekabel, der Stromadapter für außen, ein Erste-Hilfe-Set sowie das Reifen-Reparaturset, denn ein Ersatzreifen wird ja schon lange nicht mehr mitgeliefert. Die Rücksitze lassen sich umklappen, um noch mehr Platz zu schaffen. Zu beachten ist aber, dass sie sich nur im Kofferraum lösen lassen und das über kleine Hebel, die sich an der Oberseite der Kofferraumklappe befinden. Schauen wir uns die verschiedenen Antriebsvarianten an. Die günstigste Version bietet dir 53 Kilowattstunden mit 151 PS und 185 km/h Spitze. Eine Nummer größer gibt es den Heckantrieb dann auch mit 77,4 Kilowattstunden und 229 PS. Die absolute Fahrkomforterfüllung bietet dir aber dann der Allradantrieb mit 77,4 Kilowattstunden und 326 PS. Wie schnell der Motor fährt und wie er sich auf der Autobahn und auf der Landstraße macht, erfährst du dann später in einem nächsten Kapitel.
Wer sich nicht ganz sicher ist, in welcher Farbe er den neuen Ioniq bestellen soll, für den gibt es auf der Internetseite von Hyundai auch einen Farbkonfigurator, mit dem du jeden angebotenen Lack einmal betrachten kannst. Mein Favorit ist Abyss Black oder Grey Matte, aber das ist Geschmackssache. Preislich startet der neue von Hyundai ab 43.900 € in der Basisversion. Mehr Ausstattung bieten dann das Dynamic, das Technik und das Unique-Paket, mit dem du dann in einer Vollausstattung mit allem Luxus, der erdenklich ist, bei knapp 60.000 € landest, was gegenüber der deutschen Konkurrenz immer noch wesentlich günstiger ist. Wer mehr dazu erfahren möchte, der schaut auf die Hyundai-Internetseite. Hier findest du dann deinen persönlichen Fahrzeugkonfigurator. Kommen wir jetzt aber zum Innenraum und den möglichen Ausstattungsvarianten. Du kannst ihn in Schwarzoptik oder in Weiß bestellen, je nachdem wie der jeweilige Geschmack ist, wobei ich sagen muss, dass der helle Innenraum schon gegenüber dem eher langweiligen Schwarz eine Augenweide ist. 5 Personen finden hier ganz bequem Platz und in der hier gezeigten Vollausstattung bleiben natürlich keine Wünsche offen. Relax-Sitze, die du in verschiedenen Stufen beim Laden oder Pause machen einstellen kannst. Ein großzügiges Raumangebot für Fahrer und Beifahrer und die 2 nebeneinander angebrachten 12 Zoll Displays bieten dir jede Möglichkeit, die verbaute Technik zu konfigurieren. Wer mehr über diese beiden Displays erfahren möchte, dranbleiben. Hierfür gibt es ein extra Kapitel. Und auch das manuell einstellbare Klimasystem hat hier genau den richtigen Platz, welches ich ebenfalls im weiteren Verlauf des Videos nochmal ausführlich erkläre. Die Fensterheber sind von den Türen jetzt in die Mittelkonsole gewandert, was erstmal gewöhnungsbedürftig ist. Die Mittelkonsole bietet großzügig Platz im oberen und unteren Bereich und in den verbauten Fächern findest du noch weitere USB-C und USB-A-Anschlüsse, um hier noch jede Menge Technik anschließen zu können. Für den optimalen Musiksound sorgt ein Bose Soundsystem mit 7 Lautsprechern und einem Subwoofer, welches in den Einstellungen noch für den Anwender frei konfigurierbar ist. Wenn du es doch mal übertreiben möchtest, kannst du natürlich an der unter der Rückbank befindlichen 230 Volt Steckdose einen Föhn oder einen Staubsauger bis zu 3,6 Kilowatt ganz entspannt anschließen. Das Ganze funktioniert aber noch im Außenbereich mit dem mitgelieferten Adapter, den du einfach anschließen musst, um Strom für deinen Elektrogrill oder dein Campingplatzzubehör zu bekommen. Zum Thema Nachhaltigkeit verbaut Hyundai den Stoff der Sitze des Dachhimmels und der Teppiche aus recyceltem PET-Gewebe, Zuckerrohr und Mais. Und das für die Sitze verwendete Leder wird im Öko-Verfahren mit Leinsamenöl gefärbt. An den Innentüren kommt Biofarbe aus Pflanzenölen zum Einsatz und für die Innenverkleidung und die Karosserie werden Pigmentfarben aus Altreifen bzw. Bambuskohle verwendet. Die LEDs in den Seitentüren und im Fahrerraum lassen sich natürlich noch farblich verstellen, um deinen gewünschten Look zu kreieren und dir dein eigenes Ambiente zu schaffen. Zu den verbauten Kameras als Außenspiegel muss man noch erwähnen, dass diese nicht in jedem Land erlaubt sind. In den USA zum Beispiel benötigt der Ioniq normale Spiegel und du kannst dir natürlich auch aussuchen, was du hier für dich am besten bestellen möchtest. 4,86 Meter lang, 1,50 Meter hoch, mehr Business-Limousine als Familienlaster, Matrix-LED-Scheinwerfer, Kameras als Rückspiegel, 800 Volt Ladetechnik, das ist der neue Hyundai Ioniq 6. Ich war für euch mal im Megatest, 3 Tage mit diesem Auto unterwegs, wenig Schlaf, viel Autofahren, alles mit dabei, Landstraße, Autobahn, Innenraum, Ladezeiten, Verbrauch, Außenraum, Motorvarianten, Farbvarianten, alles was man zu diesem Auto wissen muss, gibt es jetzt in diesem Video. Ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Anschauen. Einsteigen und losfahren, und wenn man hier natürlich Platz nimmt im neuen Hyundai Ioniq 6, dann sieht man gleichzeitig ein riesen Platzangebot als Fahrer. Also du hast hier wirklich die Möglichkeit mit deiner elektrischen Sitzverstellung und anderen Möglichkeiten hier dein Platz einzunehmen in dem Auto und fühlst dich richtig wohl. Als 1,89 Meter Fahrer hat man hier auch noch Kopffreiheit und alles ist easy. Schauen wir uns dann mal an, was die hinteren Passagiere hier zum Platzangebot sagen. Und wenn du hinten sitzt, dann ist es aber auch noch richtig easy. Wie gesagt, ich bin 1,89 Meter als Fahrer, der Sitz hier vorne eingestellt. Hier hinten sitze ich drin. Hier oben habe ich natürlich durch diese Krümmung relativ wenig Kopffreiheit, sitze aber noch entspannt und easy da. Also auch die Beinfreiheit. Du kannst dich natürlich dann noch ein bisschen lümmeln und schon ist der Kopf wieder hier in Verbindung zum Dach ordentlich
ordentlich und vernünftig. Also hier gibt es gar keine Probleme im hinteren Bereich. Natürlich, wenn man aufrecht sitzen möchte, dann hat man hier schon als großer Mensch Probleme. Aber damit kann man leben. Also längere Fahrten hier auf der hinteren Rücksitzbank kann man ebenfalls richtig gut überstehen. Wenn ihr gute und auch schlechte Erfahrungen mit eurem Hyundai Ioniq 6 habt, dann schreibt die doch gerne hier in meine Kommentare. Lasst uns ein bisschen drüber quatschen, was so eure Erlebnisse sind mit dem neuen Hyundai. Und ich würde mich freuen, wenn ihr sozusagen hier in meine Kommentare eure Erlebnisse schreibt. Generell kann man sagen, hier in diesem Fahrzeug von Hyundai ist alles drin, was geht. Das ist die Vollausstattung des Hyundai Ioniq 6 und man merkt natürlich auch hier der verbaute Allradantrieb. Es ist eine Wucht, wie dieses Fahrzeug auf der Straße klebt, auch in Kurvenlagen und überall. Das ist schon ein Riesenunterschied zwischen dem normalen Antrieb und dem Allradantrieb. Ich hatte gestern Schnee und richtig glatte Straßen und glaubt mir, der Allrad, der hat wirklich seinen Job gemacht. Er hat mich hier direkt über die Straßen getragen, relativ sicher nach Hause gebracht und das Anfahren an sich ist natürlich schon eine andere Situation, als wenn du den normalen Heckantrieb hast, hier beim Ioniq 6. Also wer sich den Ioniq 6 holt und richtig damit Spaß haben möchte, der kann natürlich wirklich den Allradantrieb auswählen, sofern es die finanziellen Möglichkeiten hier erlauben. Ist natürlich immer noch eine Sache des Geldes, aber der Allradantrieb beim Ioniq 6, wunderbar. Jetzt geht es natürlich auch mal mit dem Ioniq 6 auf die Autobahn. Und ein ganz wichtiger Fakt ist natürlich, wenn man sich das Paket aussucht mit den Kameras als Außenspiegel, dass man sich wirklich erstmal eine Zeit lang an die ganze Situation gewöhnen muss. Also es ist nicht am Anfang normal, dass du hier innen verbaute Monitoren hast, die dir sozusagen den Bereich der Außenspiegel zeigen. Es ist auch eine riesengroße Umgewöhnung und nach 3 Tagen mit diesem Fahrzeug kann ich sagen, persönlich, nun bin ich auch wahrscheinlich noch ein bisschen vielleicht eine andere Generation, aber die Monitoren sind super, die gefallen mir. Aber ich würde mir trotzdem ein paar Spiegel direkt holen. Das hat nichts zu tun mit der Erkennbarkeit der Monitore, auch bei schlechten Witterungsverhältnissen, bei Regen, bei Frost, bei Eis, bei Schnee kannst du hier alles über diese Kameras und die Monitoren entdecken und auch finden und gleichzeitig natürlich auch im Dunkeln. Du siehst alle Lichter, die Kameras sind top und gar kein Problem. Aber irgendwie komme ich nicht so richtig mit diesen Monitoren klar. Also mein Gewohnheitsbild nach 3 Tagen ist immer noch relativ anstrengend, obwohl dir wirklich die verbaute Technik alles zeigt, was hier wichtig ist. Der tote Winkelassistent ist mit dabei. Im Head-Up-Display siehst du sozusagen dann nochmal den toten Winkel. Und du hast eigentlich überall hier alle Anzeigen, die man braucht. Aber so direkt mit dem Gucken und diese Stellung auch der Monitoren hier direkt im Fahrzeug, es ist nicht so richtig mein Ding, aber es ist natürlich immer vom Benutzer abhängig, wer es braucht. Des Weiteren natürlich, wer jetzt keine Garage haben sollte und wer jetzt dieses Fahrzeug auf der offenen Straße abstellt, der hat natürlich dann immer noch die Bedenkbarkeit, dass was passiert, wenn dir mal einer das Ding da draußen abtritt aus Frust oder aus Neid oder aus anderen Geschichten. Da bist du natürlich gleich eine Stange Geld los, weil die Kamera muss dann erstmal ersetzt werden. So ein Außenspiegel ist dann zwar auch heutzutage nicht mehr günstig, aber ist halt nicht so teuer wie so ein komplettes Kamerasystem, was dann sozusagen erstmal wieder neu außen verbaut sein muss. Von der Autobahnfahrt her muss ich ehrlich sagen, durch den Allrad und wahrscheinlich auch beim Heckantrieb liegt der natürlich wie eine Flunder auf der Straße. Der ist abgeregelt bei 195, also du kannst hier sozusagen 195 fahren. Mit dem Elektroauto kommt man natürlich dann nicht mehr mit der Reichweite allzu weit, wenn man die 195 bzw. 180, 190 hier komplett ausfährt. Aber ich sag mal, ich trete mal rauf, ich mache jetzt mal freigegebene Strecke, ich mache jetzt mal den Geschwindigkeitstest. Mittlerweile ist hier auch nichts los, keine LKWs auf der Strecke. Ich bin bei 172 km/h. Er ist super auf der Straße. Ich bin bei 185, 188, 190, 191. Jetzt passiert nichts mehr. Also 191 km/h ist vom Allrad hier in dem Hyundai Ioniq der Spitzenwert mit diesem Auto, was ich jetzt sozusagen hier rausgefahren habe. Gerade Strecke und auch kein Hindernis in der Nähe, 191 km/h
sind hier möglich. Er wird nicht sehr laut auf der Autobahn. Ich habe jetzt noch das Dach offen und also quasi die Dachabdeckung offen, weil hier noch meine Kamera hängt. Und von der Lautstärke, ihr hört es ja direkt, ich kann vernünftig reden. Ich habe leichte Windgeräusche, heute ist es ein bisschen stürmischer. Von der Lautstärke her top. Das Fahrzeug ist sehr gut isoliert und man hat hier wirklich keine Lautstärkeprobleme. Du hast natürlich noch die Funktion im Head-Up-Display drin, die dir dann ein überholendes Fahrzeug anzeigt, was eine sehr coole Geschichte ist, da du ja meistens auf der Straße schaust und nicht immer weißt, was hinter dir oder neben dir passiert. Finde ich gut, die Anzeige im Head-Up-Display, die hier sozusagen verbaut ist. Man sieht jetzt das Head-Up-Display, momentan freigegebene Geschwindigkeit, und jetzt kommt jemand von hinten, der mich überholt, und ich will euch das mal zeigen, was hier sozusagen angezeigt wird im Totenwinkel-Assistenten. Du siehst, klack, der Warnkreis, Überholvorgang abgeschlossen und der Warnkreis ist wieder weg. Finde ich eine sehr gute Geschichte. Jetzt kommt noch einer, auch wunderbar. Also im Totenwinkel kannst du hier, im Head-Up-Display kannst du hier wirklich den Totenwinkel dir anzeigen lassen. Eine sehr gute Geschichte für den Straßenverkehr, für den Autobahnverkehr. Finde ich richtig gut. Beim Blinken hast du immer noch einen gelben und einen roten Streifen im Display und der zeigt dir natürlich an, wo die Gefahr herrscht. Gelb ist Achtung und rot solltest du dann sozusagen nicht mehr ein- bzw. ausscheren. Das ist dann nicht mehr in dem Bereich, wo du sozusagen noch sicher bist. Ich muss dazu sagen, der Spurhalteassistent, der ist auch optimal hier verbaut auf der Autobahn. Du kannst sogar teilweise die Hände vom Lenkrad lassen. Ist nicht so das autonome Fahren, das ist bei Hyundai sozusagen noch nicht so direkt drin, aber vom Spurhalteassistenten her schiebt er dich automatisch in die Mitte, hält dich relativ wacker, und beim Spurhalteassistenten sind wir schon beim Thema, was ich sozusagen festgestellt habe, dass der Spurhalteassistent natürlich eine gute, innovative Möglichkeit ist, aber auch nicht immer gut. Wenn du jetzt Witterung hast, zum Beispiel Schnee, Eis und die Fahrbahn nicht beräumt ist, dann hast du natürlich mit eingeschaltetem Spurhalteassistenten ein kleines Problem, denn die Fahrbahnen sind natürlich nicht immer korrekt direkt in der Mitte freigeschaufelt. Manchmal gibt es Fahrspuren, die sind so seitlich oder teilweise auch mittig, und dann versucht dich der Spurhalteassistent immer noch komplett so ein bisschen in die Mitte von der Straße zu bewegen, und das ist eine Geschichte, die gefällt mir nicht, weil gerade bei glatten Straßen bist du schon froh, wenn du nicht rutscht, und dann hast du immer noch so einen Spurhalteassistent, der dich dann noch so ein bisschen rüberschiebt, und das ist nicht optimal. Wie gesagt, bei Schnee und Eisglätte, bei nicht freigeräumten Straßen würde ich den Spurhalteassistenten von meiner Meinung her nicht empfehlen. Auch vom Anzug her, wenn du jetzt ein bisschen Gas gibst, bist du ganz schnell auf deiner Wunschgeschwindigkeit und du hast keine Probleme zu überholen. Auch bei 150 km/h nochmal Gas gegeben, bist du ganz schnell auf 180. Hier verbaut Hyundai Power im Ioniq und du hast wirklich Elektro-Power pur. Brauchst dir wegen Überholvorgängen oder schnellerem Vorankommen wirklich keine Gedanken machen. Die Armaturen ebenfalls super ersichtlich, man hat alles im Blick, auch hier im Fahrercockpit sieht man alles. Das Lenkrad ist gerade auf der unteren Seite, auch da kommt man mit klar. Man kann hier eine Hand halten und hier eine Hand halten, beide Hände am Lenkrad. Das ist immer ganz gut gewährleistet. Also wie gesagt, mit dieser geraden Strecke im unteren Bereich des Lenkrades komme ich wunderbar klar. Das Lenkrad an sich ist natürlich Qualität und auch sehr griffig. Also hier macht es Spaß, die Hände am Lenkrad zu halten und dann den Lenkvorgang zu starten. Gleichzeitig natürlich auch in der Ruhe- und Easy-Phase. Wenn du jetzt sozusagen zwei Hände am Lenkrad hast, kannst du dann optimal hier das Lenkrad bedienen. Auch die Bedienflächen am Lenkrad super verbaut, kann man alles relativ schnell erkennen. Hier im unteren Bereich des Fahrzeuges auch nochmal manuell alle Anzeigen wunderbar gestaltet. Was natürlich für den Autobahnverkehr auch sehr gut ist, ist das Head-Up-Display, was in verschiedenen Ausstattungsvarianten verbaut ist. Und das zeigt dir die aktuelle Geschwindigkeit, die draußen herrscht, also entweder 180, 120 und gleichzeitig natürlich auch deine Geschwindigkeit. Und schon bei einem oder 2 km/h Geschwindigkeitsübertretung klingelt das Fahrzeug dreimal und weist dich darauf hin, dass du im Moment zu schnell fährst. Und
Es ist manchmal gut. Man kann darüber diskutieren, es ist gut oder es ist schlecht. Mir klingelt da ein bisschen zu viel. Klar, ich fahre mal statt 80 auch 84 km/h. Ich werde darauf hingewiesen, mit dreimal klingeln. Einmal klingeln würde für mich reichen, weil dreimal klingeln nervt so ein bisschen. Aber das ist wie gesagt Betrachtersache und Meckern auf hohem Niveau. Jetzt hat er dreimal geklingelt, ich bin 103 gefahren. Und er zeigt mir 100 an. Das meine ich, jetzt ist die Geschwindigkeit wieder freigegeben. Das zeigt er mir ebenfalls an durch einen Klingelton. Also er klingelt die ganze Fahrt vor sich hin, entweder freigegeben oder Geschwindigkeiten Klingeling, einmal klingeln. Manchmal weißt du gar nicht, welches Klingeln jetzt wo gemeint ist. Mir klingelt er persönlich ein bisschen zu viel, aber wie gesagt, Ansichtssache. Manche mögen das, ich mag es in diesem Fall nicht. Auch wenn du jetzt Kurven fährst mit dem Fahrzeug, man sieht es, er klebt direkt an der Straße. Er macht dir sozusagen den absoluten Klebemann und das freut natürlich. Das ist natürlich eine schöne Fahreigenschaft. Das Fahrwerk gefällt mir richtig gut. Du liegst wirklich wie ein Brett auf der Straße, bist immer noch relativ gut und weich gefedert. Also von der Federung her ist das natürlich eine unwahrscheinlich coole Geschichte. Du merkst nicht jede Bodenwelle, du bist auch nicht zu sportlich unterwegs, was eigentlich so einen Limousinencharakter natürlich dann immer noch ausmacht. Also wirklich Fahrwerk und Fahren mit dem Hyundai Ioniq 6, Daumen hoch. Wenn jetzt hier die Strecke frei ist, versuche ich euch nochmal die Kurvenlage so ein bisschen zu zeigen. Also wenn man jetzt hier wirklich mal Gas gibt und in die Kurve reingeht, man sieht, es ist eine relativ steile Kurve, aber ey, das macht Spaß. Das Auto liegt wirklich in der Kurve absolut super und zuverlässig auch beim Gas geben. Du bist voll dabei, du rutscht nicht. Es ist wirklich Wahnsinn. Es macht Spaß. Ja. So, 120 km/h. Jetzt, damit er mir nicht schon wieder zu viel klingelt, gehe ich wieder runter vom Gas und zeigt mir natürlich dann die 120 km/h an. Jetzt begeben wir uns dann mal wieder auf den Rückweg für die Autobahnfahrt und ich kann wirklich zusammenfassend sagen, Autobahnfahrt macht mit dem Hyundai Ioniq richtig Spaß. Du sitzt gemütlich, du hast verschiedene Assistenten, die du hier sozusagen zuschalten kannst. Du liegst wie ein Brett auf der Straße, du hast eine schöne Kurvenlage, alle Informationen, die du brauchst, top. Zum Thema Rekuperation kann man sagen, man kann sich natürlich die Rekuperationstasten immer noch einstellen auf hoch oder niedrig oder gut dosiert und. Ich muss ehrlich sagen, ich habe den Mittelwert genommen bei der Rekuperation, komme damit wunderbar klar und muss eigentlich kaum noch bremsen. Selbst auf der Autobahn, wenn man sich sein Fahrverhalten hier so ein bisschen angleicht, ist das eine ideale Geschichte. Da braucht man kaum noch auf die Bremse treten. Man nimmt einfach die Rekuperationstasten hier am Lenkrad und bremst dann vorausschauend schon runter. Gefällt mir richtig gut. Schauen wir uns jetzt mal das Infotainment-Display an und gut finde ich auch, dass das wirklich nicht ganz so verspiegelt ist. Also hier sieht man nicht allzu viele Spiegelungen. Bei manchen Displays ist es so, dass du wirklich hier dann direkt schon gespiegelt wirst, was bei Hyundai jetzt nicht der Fall ist. Es ist relativ matt und gut anzusehen. Begrüßt wirst du mit der Uhrzeit, mit dem Radiosender, mit deinem Akkustand, mit der voraussichtlichen Reichweite und natürlich der Ort, die Außentemperatur. Interessante Geschichte, genau die Informationen, die man braucht. Nicht zu viel und auch nicht zu wenig. Dann gehen wir mal auf das Auto und schauen uns mal hier die nächste Funktion an. Hier hast du nochmal 910 Meter bis zur nächsten Ladestation und gleichzeitig natürlich auch nochmal dann bestimmte Einstellungen, die du hier variabel nochmal ändern kannst. Im Reiter nächste Fahrt kannst du nochmal die Fahrt einstellen, die du sozusagen jetzt nochmal tätigen möchtest und gleichzeitig bei Energietransfer hast du die Möglichkeit, den Mindestladestand bzw. Maxi hier einzustellen. Ansonsten gehen wir nochmal zurück ins Hauptmenü und hier sehen wir schon eine ganze Menge Funktionen. Zum Beispiel kommst du in dein Navigationssystem rein. Du kannst die Sitzheizung und Sitzbelüftung einstellen. Das ist jetzt eine interessante Geschichte, denn das ist von den Schaltern hochgewandert in das Menü rein. Hier hast du die Möglichkeit, deine Heizung bzw. auch deine Sitzlüftung einzustellen für Fahrer und Beifahrer. Und das geht jetzt nicht mehr mit der einfachen Taste, die du sonst immer gedrückt hast, wo du einfach mal die Sitzheizung nur direkt über den Schalter aktiviert hast. Finde ich persönlich nicht so optimal, weil beim Fahren dieses Menü herauszufinden, wenn man es jetzt nicht gewohnt ist, das ist schon dann doch eine Anstrengung für das Gehirn. Gleichzeitig dann noch auf den Verkehr zu achten,
ist eine Geschichte, die vielleicht nicht so optimal ist. Hier unten ist nochmal deine Lenkradheizung mit dabei. Das kannst du über dieses Menü ebenfalls noch bedienen. Und natürlich auch Klima vorne. Du kommst hier direkt nochmal in die Klimaanlage rein und kannst hier alle Einstellungen betätigen, die du möchtest. Ein bisschen zu viel für meine Begriffe, aber manche mögen es und deswegen wird es Hyundai hier sozusagen direkt verbaut haben. Autofunktion, Sync-Funktion für die beiden Temperaturen und Klimaanlage, Sitzheizung hinten nochmal aktivierbar. Temperatur ebenfalls hier über den Schalter zu aktivieren, kann man aber auch nochmal manuell im Panel, was sich direkt darunter befindet, einstellen, zeige ich euch später nochmal. Jetzt gehen wir mal zum nächsten Reiter rein und schauen uns hier mal dann die Karte an. Das ist dann so, wie wir von Hyundai es gewohnt sind, alles übersichtlich, vernünftig. Die Navigation hat sich auch nicht doll verändert. Du hast hier immer noch verschiedene Sachen, die du hier eingeben kannst, von der Suche bis hin zu verschiedenen letzten Zielen oder halt dem Hyundai Service, gespeicherte Orte und. Der nächste Reiter beschäftigt sich mit deinem Telefon und deiner Telefonprojektion. Alles geht natürlich wieder über Bluetooth und das Handy direkt. Klimaanlage hatte ich schon gezeigt. Gehen wir nochmal in den extra Reiter rein. Das ist nochmal dann der direkte Befehl, den du hier eingeben kannst. Hier schauen wir uns mal die Einstellungen ein, die sonst noch gehen. Und da geht es dann sozusagen auch nochmal in die Lautstärke und Audioeinstellungen. Hier kannst du nochmal dein gesamtes Soundpaket, was hier von Bose verbaut ist, richtig optimal einstellen, wenn du sozusagen Klangexperte bist und noch ein bisschen mehr Power brauchst, dann ist das Menü genau das Richtige für dich. Persönliche Profile noch einzulegen, klar, wie ich gesagt habe, das Telefon kann man ebenfalls verbinden über Bluetooth und hat dann hier sozusagen alle Telefonfunktionen mit dabei. BlueLink ist ebenfalls wieder am Start. Wenn du dir sozusagen dein persönliches Profil anlegst über die App, übers Handy, kannst du mit BlueLink eine ganze Menge machen und darüber gibt es auch nochmal ein extra Video, aber das würde jetzt für den Wagen zu weit führen und wird außerdem auch irgendwie langweilig. Bildschirmeinstellung ebenfalls noch dabei für die Experten, die ihren Bildschirm quasi dunkler und heller stellen möchten, je nachdem, wie die Sonne draußen ist, beziehungsweise wie es in der Nacht ist. Manche mögen es dunkler, manche mögen es heller. Kann man hier ebenfalls machen. Zusätzlich noch die Blaufilterfunktion, die sozusagen noch ein bisschen deine Augen schützt. Was haben wir noch dabei? Direkt im Menü. Wir schauen dann nochmal über verschiedene Navigationseinstellungen, die man hier tätigen kann. Und das Navigationssystem natürlich direkt einzustellen, hier über die verschiedenen Reiter mit allen Unterfunktionen. Da kann man schon eine ganze Menge machen. Jetzt schauen wir uns nochmal die Batterie- bzw. Elektrofunktionen an, die hier im Fahrzeug mit drin sind. Zum Beispiel Ladelimit, Ladestrom kannst du ebenfalls nochmal einstellen. Dann gibt es die Batteriekoordinierung, den Standmodus und die intelligente Rekuperation, was hier ebenfalls nochmal einstellbar ist. Über die Rekuperationstasten kannst du dann hier nochmal die Verzögerung optimal für dich angleichen. Bei den Hauptthemen von diesem Menü sind wir jetzt sozusagen durch und gehen mal in den zweiten Monitor, das heißt praktisch deine Fahreranzeige. Auch wieder bei Hyundai am Start die verschiedenen Drive Modes, die du hier aktivieren kannst. Hier der normale Drive Mode, dann der Sport Drive Mode. Hier hängt das Gaspedal wirklich sehr an der Karosserie und du hast eine exzellente Übersetzung. Also er fährt dann doch schon noch ein bisschen sportlicher als sonst. Der Eco-Modus ebenfalls wieder am Start. Dann ist natürlich vom Gaspedal nicht mehr so viel zu spüren, reicht aber ebenfalls und reicht natürlich auch, um hier etwas Strom zu sparen. Die Tastenfunktionen am Lenkrad auch wieder wie bei Hyundai gewohnt. Verschiedene Möglichkeiten hier, verschiedene Menüpunkte zu erreichen. Du kannst die Assistenten aus- und einstellen. Du kannst noch verschiedene Fahrinformationen hier aktivieren. Gleichzeitig der Spurhalteassistent, der ist noch auszuschalten. Verschiedene Modis, dein Telefon aktivieren übers Lenkrad, die Lautstärke von deinen Medien einstellen und so weiter und so fort. Und hier diese 4 LEDs, die bedeuten natürlich auch noch eine ganze Menge mehr an Funktionen. Zum Beispiel bei der Sprachsteuerung leuchten die auf und wenn du dein Fahrzeug lädst, hast du dann hier gleichzeitig die Übersetzung, wenn dein Fahrzeug voll ist. An der Ladestation werden dir hier von diesen 4 LEDs dann deine Ladezyklen übersetzt. Bis zur 4. LED, wenn die voll ist, dann ist auch dein Fahrzeug voll.
Beschäftigen wir uns jetzt nochmal mit den manuellen Einstellungen hier vom Hyundai Ioniq 6. Ja, es gibt direkt noch manuelle Funktionen, die man hier sozusagen noch aktivieren kann. Und da geht es erstmal mit der obersten Leiste los. Da geht es über die Navigation bis zur Karte, über Mediafunktionen, dein Telefon verbinden, gleichzeitig natürlich auch noch den Radiosender einstellen. Das kann man hier ebenfalls noch tun über die Tune-Taste. Und hier hat man noch die Möglichkeiten, die verschiedenen Parksysteme und Kameras zu aktivieren. Gleichzeitig natürlich das Wichtigste, Start- und Stopp-Taste. Hiermit machst du das Auto an und auch wieder aus. Hier sehen wir die Temperaturanzeiger von deiner Klimaanlage und gleichzeitig natürlich noch, welche Lüftung aktiviert sind. Dann kannst du hier nochmal über diese Taste im Menü dann die Punkte Sitzheizung und Lenkradheizung erhalten. Auto ist natürlich dann auch für die automatischen Einstellungen für die Klimaanlage, Lüftung on-off, die Lüftung höher drehen, die Lüftung niedriger drehen, Frontscheibenheizung, Heckscheibenheizung, Umluft und natürlich auch die Temperaturwahl. Das sind so die manuellen Menüpunkte, die man hier noch beim Hyundai direkt eingeben kann. Und diese Klavierlackoptik ist natürlich schön für den Betrachter, wenn sie geputzt ist, aber wenn du hier viel rauf tippst, man sieht schon, kommen dann sofort Fingerabdrücke und die bleiben dann auch. Also für jeden, der gerne putzt, der hat hier immer zu tun bei jeder Fahrt, nachdem er sozusagen dieses Display bedient hat. Durch diese Klavierlackoptik ist natürlich alles immer schön zugetoucht mit den Fingern. Aber das soll nicht Thema des heutigen Videos sein, denn wir kümmern uns jetzt mal noch um die nächsten Funktionen. Je nach Ausstattung von deinem Hyundai Ioniq 6 hast du natürlich noch viele Funktionen, die hier im Menü aktiviert werden können. Wir kümmern uns jetzt mal um die Parkfunktion und das ist natürlich wieder ein Highlight anhand der ganzen verbauten Kameras hier in dem Auto. Man sieht hier erstmal den Übersichtsdisplay und gleichzeitig siehst du hier, was hinten passiert. Hier siehst du natürlich nochmal die gewohnte Einstellung von Hyundai direkt von oben. Ich aktiviere jetzt mal den Rückwärtsgang und du siehst natürlich, wie es jetzt hier sozusagen gleich mit den verschiedenen Funktionen abgeht. Du hast die Möglichkeit, deine Lenkung zu sehen. Du hast einen roten Bereich, du hast einen gelben Bereich, den du hier sozusagen beim Einparken nutzen kannst. Gleichzeitig wird dir das Ganze hier auch nochmal, wenn du dein Lenkrad bewegst, von oben gezeigt. Ich bewege mein Lenkrad jetzt mal nach rechts, da kommt der gelbe Streifen auf der linken Seite. Dann bewege ich das Lenkrad jetzt nach links, da kommt der gelbe Streifen auf der rechten Seite. Das ist so die Kameraübersicht beim Einparken, richtig gut gelungen. Also mehr Informationen braucht man dann wirklich nicht mehr. Außer man hat dann auch nochmal die Kameras im Außenbereich als Rückspiegel verbaut. Dann hast du natürlich hier nochmal im Monitor alle Ansichten, die du hier in den Außenspiegeln ebenfalls nochmal hast, digital im Fahrzeug projiziert. Du hast natürlich noch umfangreiche weitere Funktionen, die du hier aktivieren kannst. Du kannst diese Kameraeinstellung direkt für den hinteren Bereich nutzen und du kannst nochmal schauen, wie es an deiner Seite aussieht. Hier sind die Fahrertüren tatsächlich noch mit abgebildet und du kannst gucken, wie es unter deiner Tür aussieht, dass du da sozusagen keinen Pfeiler mitnimmst. Finde ich eine sehr interessante Geschichte. Wenn man hier dann nochmal in diesem Menü nachschaut, hat man nochmal eine komplette Grafik zur Rundumsicht von dem Fahrzeug. In den Einstellungen kannst du dann natürlich noch verschiedene Kameraeinstellungen mit dazuschalten bzw. auch ausschalten, je nachdem, wie du es menütechnisch haben möchtest. Ich finde dieses Display wirklich sehr gelungen. Es hat alles, was man braucht. Man sieht wirklich komplett das Fahrzeug rundum, ob von hinten oder direkt mal aus den Türen raus. Sehr schön gemacht. Wenn man wirklich mal komplizierte Situationen hat, wo man einparken möchte, kann man das mit dem Display definitiv tun. Der neue Hyundai Ioniq 6 macht nicht nur am Tag eine gute Figur, nein, auch in der Nacht verändert er nochmal komplett sein Äußeres und auch sein inneres Bild. Sei es das sanfte Lichtspiel von Farben im Innenraum verbunden mit den zahlreichen Assistenzsystemen und deren Einstellung oder auch im Außenbereich durch die neuen Matrix-LED-Scheinwerfer und dessen Lichtleistung. Alles gibt den Insassen nochmal einen ganz besonderen Blick auf dieses Fahrzeug. Ich möchte herausfinden, wie sich der Ioniq 6 in der Nacht schlägt. Kann man alles erkennen? Wie sind die Fahreigenschaften und was machen die Assistenzsysteme, um eine sichere Fahrt zu garantieren? Kann man lange Autobahnfahrten gut und entspannt durchführen? Wie verhält sich der neue Hyundai auf der Landstraße? Was ist gut und was ist nicht so gut gelöst? Alles das zeige ich euch jetzt in diesem Video und wünsche euch natürlich wie immer dabei ganz viel Spaß beim Anschauen. Jetzt starten wir mal die Nachtfahrt mit dem Hyundai Ioniq 6.
Du siehst natürlich schon, wenn du jetzt in der Nacht unterwegs bist, dass hier auf der Armatur, gleichzeitig natürlich auch auf den beiden 12 Zoll Displays alles optimal zu erkennen ist. Du hast eine abgedunkelte Bildfläche und gerade für die Nacht ist das ein bisschen augenschonender und sieht natürlich auch immer besser aus, ist angenehmer, auch die Außenspiegel. Das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass wirklich die Außenspiegel dir immer noch ein gutes Bild liefern. Man denkt ja meistens, die Kameras sind im Dunkeln dann doch schon nicht mehr so empfindlich. Aber hier ist ein guter Job geleistet worden. Also du kannst wirklich alles immer noch in den Monitoren erkennen. Und gleichzeitig siehst du natürlich auch anhand der Hilfsmittel, die hier verbaut sind, wie zum Beispiel dieser Linie, gelbe Linie, rote Linie. Die rote Linie ist dann dafür gedacht, dass du auf keinen Fall dann nach rechts oder links rüberziehst. Und die gelbe Linie gibt dir so ein bisschen die Orientierung, dass du dann rüberfahren kannst und genügend Abstand zum Vordermann, zum Seitenmann bzw. zum Hintermann hast. Und das ist ganz gut gelöst. Und ich weiß nicht, ob man es im Head-Up-Display eigentlich ganz gut erkennen kann. Man hat im Head-Up-Display auch noch einige zusätzliche Anzeigen. Nicht nur die Geschwindigkeit, sondern du hast natürlich auch noch eine Geschwindigkeitsanzeige drin, was sozusagen direkt in der Stadt oder Landstraße bzw. auf der Autobahn erlaubt ist. Gleichzeitig gibt es im Head-Up-Display auch nochmal eine Anzeige, die dir den Totenwinkelassistenten beschreibt. Das heißt, dann erscheint ein roter Kreis, ein Halbkreis, entweder auf der rechten Seite oder auf der linken Seite. Das ist gerade für die Autobahn ganz gut. Da hast du dann den Überholvorgang relativ gut abgesichert, dass du immer siehst, ob da jemand in deinem toten Winkel ist oder halt nicht. Von den Armaturen her kann man wirklich sagen, hier unten auch noch direkt an der Klimaanlage und an den anderen Einstellungen alles mit Licht hinterlegt. Das ist im Dunkeln optimal erkennbar. Und du hast eigentlich wirklich eine gemütliche, entspannte Fahrt in der Nacht. Du musst hier nichts suchen. Jeder Schalter, der hier vorhanden ist, ist auch im Hintergrund beleuchtet. Seien es die Armaturen direkt am Lenkrad bzw. unter dem Monitor oder halt auch am Schaltwahlhebel, selbst in den Seiten und an den Spiegeln bzw. Monitoren kannst du alles mit einer guten Hintergrundbeleuchtung sehen. In der Mitte die Armaturen, die sozusagen dann deine Scheiben bedienen und noch andere Funktionen haben, sind ebenfalls mit Hintergrundbeleuchtung belegt. Und man sieht natürlich auch, dass man jetzt so in der Stadt, in der Nacht gut ausgeleuchtet ist mit den Matrix-LED-Scheinwerfern, die hier jetzt neu bei Hyundai verbaut sind. Man hat sich es gewünscht und Hyundai hat es natürlich gemacht. Also Matrix-LED ist jetzt sozusagen direkt vorhanden. Was hier piept und klingelt, das ist eine weitere Funktion. Das ist nämlich die Funktion, dass dir immer im Display und auch im Head-Up-Display angezeigt wird, was für eine Geschwindigkeit du fährst. Und wenn du nicht nach der normalen Geschwindigkeit fährst, das heißt 51 bei 50 bzw. 53 km/h bei 50 km/h, die erlaubt sind, dann klingelt er dreimal Ding, Ding, Ding und weist dich darauf hin, dass du über der erlaubten Geschwindigkeit fährst. Jetzt nicht, jetzt ist er auf die 100 raufgegangen, aber wenn ich nachher mal in eine etwas geringere Geschwindigkeitszone komme, dann merkt man es und dann weiß man es auch, wenn es klingelt. Dann fährst du halt zu schnell. Gute Erinnerung, falls irgendwo Blitzer stehen oder du wirklich halt mal so ein bisschen vor dich hin träumst und deine Geschwindigkeit vergisst. Da erinnert dich der Wagen dann immer direkt daran, wie schnell du fahren darfst und wie schnell du gerade fährst. Ach, jetzt kommt da 70, ich bin 73 gefahren, das heißt, es blinkt sofort im Head-Up-Display und er weist mich darauf hin, dass ich ein bisschen zu schnell unterwegs bin. So, Landstraße an sich eigentlich eine ganz gute Geschichte. Man erkennt alles, wenn man es sehen kann. Hier direkt die Baustelle vor der Nase ist noch komplett ausgeleuchtet von den Scheinwerfern und alles andere ringsrum ebenfalls. Wir begeben uns jetzt mal einfach auf die Autobahn und schauen mal, wie er da sozusagen reagiert, wie es zu fahren ist auf der Autobahn. Auch der Totwinkelassistent ist wieder mit dabei. Wenn man das hier sozusagen im Display sieht, wenn du jetzt nach links oder nach rechts abbiegst, hast du im Display ebenfalls nochmal den Totwinkelassistenten in Form einer Kamera verbaut, dass du immer siehst, wer da vielleicht aus der Ecke kommen könnte, beziehungsweise Fahrradfahrer, wenn sie denn beleuchtet sind,
frühzeitig erkennen kannst. Jetzt schauen wir uns mal die Landstraße an und das Fernlicht. Und das Fernlicht ist natürlich eine Wucht. Du siehst, rechts kannst du schauen, links kannst du schauen, geradeaus siehst du absolut gut. Ich muss jetzt wieder runtergehen vom Fernlicht, weil da sozusagen Gegenverkehr kommt. Aber das Fernlicht ist wirklich gelungen und du hast, wenn du nachts unterwegs bist, wirklich auch die Chance, auf der rechten Seite Tiere zu erkennen, auf der linken Seite Tiere zu erkennen, die wirklich am Fahrbahnrand stehen, beziehungsweise manchmal am Waldrand befindlich sind. Und das ist eine schöne Geschichte, gerade im Winter oder zu den Stoßzeiten Frühling und Herbst, wenn da wirklich Wildwechsel ist, kannst du dein Wild frühzeitig anhand dieser Ausleuchtung erkennen. Die Streifen sind beidseitig optimal ausgeleuchtet. Du siehst vorn, kannst du schauen, zwischen 30 und 40 Meter, würde ich sagen. Und jetzt geht es mal direkt auf die Autobahn. Und man sieht ja auch noch in dem Monitor, wenn du von rechts oder links überholt wirst, ein rotes Warndreieck, was dir dann ebenfalls nochmal anzeigt, dass der Überholvorgang eines anderen Fahrzeuges jetzt gerade stattfindet und du eigentlich nicht nach links oder nach rechts, je nachdem, wo du einscheren möchtest, diese Aktion dann tun solltest. Ansonsten schauen wir uns mal direkt auf der Autobahn um und sehen natürlich auch, dass du eine ideale Ausleuchtung hast. Du kannst entspannt fahren. Die Armaturen sind natürlich auch noch einstellbar in der Beleuchtung. Man kann das Ganze noch dunkler stellen, wenn man das noch tun möchte, oder auch etwas heller. Das ist wahrscheinlich für jeden immer anders von der Einstellung her. Der eine mag es mehr dunkler und der andere, der mag es dann heller. Zur Geschwindigkeitsanzeige hier in der Navigation bzw. im Navigationssystem muss ich sagen, man kann sich zu 80% auf die angegebenen Geschwindigkeiten verlassen. Leider Gottes nur zu 80%, weil wir sehen jetzt schon wieder auf dieser Autobahnstrecke, dass der Bereich eigentlich freigegeben ist. Das heißt, du kannst hier so schnell fahren, wie du möchtest, und hier steht eine große 80 im Display, was eigentlich überhaupt nicht der Realität entspricht. Und da muss noch ein bisschen was gemacht werden in puncto Navigation von Hyundai. Also ich habe es auch öfter schon mal gemerkt, wenn ich auf einer Straße gefahren bin, beziehungsweise unter einer Brücke oder irgendwo anders lang, dass der mir dann 100 angezeigt hat, aber es waren dann eigentlich nur 30 km/h erlaubt. Und das ist natürlich gefährlich, wenn du dich dann auf diese Geschwindigkeitsanzeige in der Navigation verlässt und dann irgendwann ein Blitzer stehen sollte, der hat dich natürlich und du kannst nichts machen, weil du musst ja die Straßenschilder beachten und darfst dich sozusagen nicht nur nach den Anzeigen hier in der Armatur richten. Das wollte ich nur mal gesagt haben, aber wie gesagt, zu 80% stimmen die. Wenn wir nachher in andere Geschwindigkeitsgefilde kommen, dann haut das auch wieder hin. Auf alle Fälle nur nicht auf dieser Strecke, denn wie gesagt, diese Strecke ist freigegeben und er zeigt 80. Was soll man sagen? Die Nachtfahrt mit dem Hyundai Ioniq 6 ist eine sehr entspannte Geschichte und du hast hier schönen Sitzkomfort. Du kannst wirklich nächtelang durchfahren, auch wenn das Display hier so ein bisschen abgedunkelt ist. Bei mir ist es ein bisschen heller am Auto, weil ich aufgrund von Lichtschwäche von den Kameras hier mal ein bisschen Licht machen musste, damit ihr noch was erkennen könnt an den Armaturen und natürlich auch hier im Fahrzeug. Normalerweise ist es richtig dunkel, aber wie gesagt, ich habe jetzt mal ein bisschen mehr Licht angemacht, damit man das ordentlich erkennen kann und damit die Kameras nicht allzu doll rauschen. Also vom Test her, hier in der Nachtfahrt würde ich sagen, Hyundai Ioniq 6, guter Job, gefällt mir richtig gut. Was soll man meckern? Eigentlich kann man bei diesem Licht und bei den Umständen wirklich relativ wenig meckern. Mir gefällt der Test bestanden. Komfort wird im Hyundai Ioniq 6 groß geschrieben und das merkt man natürlich auch bei der Fahrt auf der Landstraße. Hier sitzt du wirklich wie ein kleiner König in deinem Sitz. Trotz Unebenheiten der Straße wirst du überhaupt nicht durchgeschüttelt. Das Fahrwerk ist, ich möchte es immer wieder betonen, echt 1A. Also das hat Limousinencharakter, das hat Gleitcharakter, du liegst entspannt auf der Straße, du sitzt hier in deinem Sitz, hast eine optimale Übersicht über die ganze Straße, durch die Breite des Fahrzeuges kannst du alles super erkennen. Du wirst von den Assistenzsystemen, die du hier im Fahrzeug verbaut hast, ebenfalls durch die Fahrt geleitet und hast alle nötigen Informationen hier auf den Displays, die du benötigst. Gefällt mir richtig gut und auch die Kurvenlage und die ganze
Fahrt auf der Landstraße, dieses ruhige, dieses entspannte, das ist wirklich ein Feeling, was Spaß macht. Jetzt haben wir mal das beste Beispiel. Vor uns fährt ein Traktor und der fährt natürlich mit 40 km/h auf einer 80er Landstraße direkt vor uns her. Hat natürlich auch noch Mist geladen, das heißt, du hast die unwahrscheinlich gute Duftnote direkt jetzt in der Nase. Und sobald das erlaubt ist anhand der Linie, werde ich euch mal den Überholvorgang zeigen und auch zeigen, dass du wirklich genug Power im Hyundai Ioniq 6 hast, um hier Fahrzeuge relativ schnell und fix zu überholen. Du siehst, wir sind komplett auf 80, schwuppdiwupp rübergezogen. Das macht Spaß, wenn du weißt, du hast Power, wenn du weißt, du kannst in solchen Situationen relativ schnell agieren, musst nicht lange hinter diesem Fahrzeug hinterherfahren, um zu denken, naja, um Gottes Willen, vielleicht schaffe ich ihn zu überholen, ich habe nicht so viel PS. Ist beim Ioniq 6 in jeder Motorvariante möglich und das natürlich auch mit Power. Und auch der Spurhalteassistent macht auf der Landstraße seinen guten Job. Du wirst komplett von dem Fahrzeug in der Mitte gehalten, solltest natürlich das Lenkrad nicht loslassen, aber ich wollte es jetzt euch einfach mal zeigen, wie der Spurhalteassistent arbeitet. Er zieht dich ordentlich in die Mitte und hält dich direkt in der Waage der Straße. Ist natürlich dann immer noch so eine kleine Gewohnheitssache, wer mit dem Spurhalteassistenten noch nicht gefahren ist. Da zieht es dann öfter mal kräftig nach links oder nach rechts rüber. Du kannst zwar immer noch ausgleichen mit dem Lenkrad, geht natürlich noch super, aber das ist erstmal eine Gewohnheitssache, so ein Spurhalteassistent. Da kommt man sich dann eigentlich vor, als wenn man nicht selber fährt. Ist aber eine schöne Sache. Also ich habe es am Anfang überhaupt nicht gemocht, aber habe mich jetzt an diesen Spurhalteassistent gewöhnt und finde es richtig gut. Der lässt sich natürlich auch direkt übers Lenkrad hier ausschalten. Allerdings ist der immer aktiviert. Das heißt, wenn du dein Auto startest, ist der Spurhalteassistent wieder mit dabei und du kannst ihn dann hier aktivieren oder deaktivieren. Zum Thema Landstraßen kann man abschließend sagen, der Wagen fährt dich ordentlich über die Landstraße. Anhand der verschiedenen Assistenten, die hier verbaut sind, bist du auch sicher unterwegs. Du siehst alles, das Fahrwerk ist super, du wirst nicht durchgeschüttelt. Du sitzt anhand der Position, die du hier einstellst, beim Fahrzeug richtig easy und kannst auch mal längere Fahrten gut überstehen. Kommst entspannt an, hast keinen Stress, wenn du ihn dir nicht selber machst und bist eigentlich in dem Ioniq 6 vom Landstraßenfahrverhalten sehr gut aufgehoben. Ich möchte euch noch mal eine Sache erklären, und zwar kannst du die Geschwindigkeitsanzeige im Navigationssystem und auch in deinem Tacho nur zu 80% ernst nehmen. Denn ich befinde mich hier auf einer Straße in einem Industriegebiet in einer geschlossenen Ortschaft. 50 km/h steht vorne dran, teilweise auch 30 km/h an der Baustelle. Die Anzeige im Head-Up-Display zeigt mir hier 100 km/h an. Genau wie im Tacho sind es ebenfalls 100 km/h. Und da muss man wirklich ein bisschen aufpassen, denn es ist mir auch schon passiert auf normalen Landstraßen, an Baustellen und anderen Dingen, dass die Geschwindigkeitsanzeige selbst auf der Autobahn bei freigegebenen Strecken nicht immer akkurat funktioniert hat, was das Navigationssystem hier betrifft. Also kannst du dich auf diese Geschwindigkeitsanzeige wirklich nur zu 80% verlassen. Du musst die Straßenschilder genau beachten und du musst dich sozusagen auch direkt an die Straßenschilder halten. Denn was passiert, wenn mir jetzt 100 km/h hier angezeigt werden im Display, wenn dann mal ein Blitzer dasteht, dann kannst du natürlich nicht sagen, ja, in meinem Auto stand 100 km/h. Du musst immer noch direkt auf die Straßenschilder schauen. Ich will euch nochmal das Kurvenverhalten anhand des Kreisverkehrs hier so ein bisschen beschreiben. Und du siehst natürlich, ich fahre hier schon 40 km/h. Der Kreisverkehr ist relativ eng und er rutscht nicht anhand des Allradantriebs. Er bleibt einfach auf der Straße. Er hat Grip, er hat Power, er ist einfach geil. Oh, und das macht Spaß. Hyundai Ioniq 6, mein Fazit, und da kann man eigentlich nur sagen, wenn man mit den positiven Dingen anfängt, dass hier das Fahrgefühl echt super und berauschend ist. Du hast Platz, du hast eine super Sitzposition, du kommst entspannt von A nach B, auch wenn es mal längere Autofahrten sind, ob nun Autobahn oder Landstraße. Hier hast du eine ideale Sitzposition und dieser Limousinencharakter, der ist hier richtig groß geschrieben. Auch an die Beifahrer wurde gedacht, dank der Entertainment-Funktion.
mit den Steckdosen im Hinterraum. Gleichzeitig hier überall USB-C-Anschlüsse verbaut. Da kann man mal das iPad anschließen oder andere Dinge. Sogar einen Fernseher könntest du direkt hier betreiben anhand der Steckdose, die sich sozusagen unter der hinteren Sitzbank befindet. Gleichzeitig natürlich auch das Infotainment-System ist sehr gut. Der Klang natürlich top über die Bose-Anlage, die hier verbaut ist. Muss natürlich auch sein. Qualität ist wichtig. Auch beim Autofahren will man Musik genießen können. Der Verbrauchswert auch sehr schön und natürlich ist der sehr sparsam. Jetzt kann man sagen, okay, mit meinen 21,2 Kilowattstunden im Durchschnitt bin ich jetzt nicht der sparsamste. Ich habe insgesamt von einer 100%igen Ladung bis auf 10% 400 Kilometer geschafft, was jetzt nicht der unmittelbare Superwert ist. Aber man darf auch nicht vergessen, ich bin Temperaturen zwischen -4 und +3 gefahren. Ich bin auf der Autobahn teilweise mal 190 gefahren. Ebenfalls natürlich auch noch Geschwindigkeiten auf der Autobahn zwischen 140 und 160 und dann auf der Landstraße und im Stadtverkehr hatte ich ihn ebenfalls sowie in der Nachtfahrt und da sind meine 21,2 Kilowattstunden eigentlich, so finde ich, ein ganz normaler Wert und ich finde sie sogar noch positiv, weil in anderen Fahrzeugen habe ich diesen Verbrauchswert bei meiner Fahrweise überhaupt noch niemals erreicht. Also, was kann man sagen? Der Ioniq ist wirklich sehr sparsam. Hier hat man auf Sparsamkeit und Luxus geachtet. Du kannst ihn wirklich mit Ausstattung zuballern, den Wagen, und hast dann alles, was du brauchst, sogar noch mehr als du brauchst. Sehr schöne Geschichte, wie ich finde. Und positiv zu vermerken auch das Fahrwerk. Du klebst, wie gesagt, hier an der Straße. Allrad würde ich komplett immer nehmen. Du hast hier wirklich Grip, du hast Sicherheit, du kommst vorwärts. Ich hatte den Wagen im Schnee und hatte wirklich keine Bedenken in Bezug auf meine Fahrweise, dass ich jetzt irgendwie hier Probleme bekommen könnte. Allrad ist einfach top. Wer das Geld übrig hat, sollte in Allrad investieren. Kommen wir zu den negativen Geschichten vom Hyundai Ioniq 6. Da gefällt mir überhaupt nicht die Klingelfunktion. Ich habe es ja schon beschrieben. Hier gibt es die Möglichkeit, dass du bei zu hoher Geschwindigkeit dann einen Signalton bekommst im Head-Up-Display bzw. auch im Fahrzeug. Und er klingelt wirklich bei 80 km/h. Er fängt bei 81 km/h an zu klingeln und das Ganze dann dreimal hintereinander. Und ich sag mal, so eine Differenz von 5 km/h sollte man eigentlich haben. Da ist man eigentlich immer noch im guten Bereich und nicht gleich bei 81 km/h zu klingeln. Du bist zu schnell. Und das Klingeln in diesem Fahrzeug ist sowieso sehr auffällig. Also es wird mir in diesem Auto zu viel geklingelt. Assistenzsysteme sind gut, Klingeln ist auch nicht schlecht, aber irgendwann nervt es, wenn da vorne bei Geschwindigkeit alles klingelt. Dann klingelt es nochmal beim Einsteigen, dann klingelt es nochmal beim Aussteigen und dann klingelt es, wenn du nicht angeschnallt bist, hinten, dann klingelt es, wenn eine Tasche hinten auf dem Sitz ist, dass er das sozusagen als Person erkennt. Also mir persönlich, das ist jetzt nicht eure Meinung, mir persönlich ist das Klingeln zu viel. Ich würde hier viele Assistenten ausschalten bzw. gar nicht mit reinnehmen, weil mich das bei der Fahrt auch nervt. Du hast Musik an, auf einmal klingelt es schon wieder. Manchmal klingelt es auch und du weißt gar nicht, wo es klingelt. Und das während der Fahrt dann auch mal festzustellen, ist auch ein Problem. Okay, also wie gesagt, das ist natürlich der Lauf der Zeit. Assistenzsysteme werden ohne Ende verbaut. Es gibt immer mehr und es gibt auch immer mehr Technik, die dir was zu sagen hat, aber dir teilweise auch auf die Nerven geht. So, das zweite Negative ist die Erreichbarkeit der Fensterheber. Hier in der Mittelkonsole finde ich persönlich nicht so optimal gelöst. Erstens mit den Schaltern, du hängst hier teilweise mit den Fingern an einer sehr scharfen Kante drin und gleichzeitig, naja, man hat sie in die Tür nicht mehr reinbekommen, aber man muss sich dran gewöhnen. Also wer jetzt an diese Türbedienung gewöhnt ist, der wird sich relativ spät auf die Geschichte umstellen, ist aber meckern auf hohem Niveau. Das nächste sind dann natürlich die Kameras, außen verbaut als Rückspiegel. Es gibt die Option, den dir mit Kameras zu bestellen, ohne Rückspiegel oder halt normale Rückspiegel. Ich persönlich, meine Meinung, ich würde mir immer wieder Rückspiegel bestellen. Kameras, trotz der 3 Tage, die ich den Wagen hier teste, ich habe mich immer noch nicht dran gewöhnt an diese Monitoren. Die sind super, sind auch in der Nacht absolut ideal, aber
für mich sind Rückspiegel einfach Rückspiegel. Vielleicht bin ich noch der Generation oder der neuen Generation etwas hinterher, aber ich mag es persönlich lieber mit Rückspiegeln. Ist meine Meinung. Als nächster Punkt nochmal das Navigationssystem. Dies kannst du nur zu 80% ernst nehmen, wenn es um Geschwindigkeiten geht. Er zeigt dir teilweise wirklich falsche Geschwindigkeiten an auf der Strecke, sei es im Head-Up-Display oder sei es hier im Tacho vor dem Lenkrad. Teilweise kommt das so ein bisschen durcheinander und das ist natürlich gefährlich, wenn du dich auf dieses System verlässt und nicht direkt auf die Straße guckst, was du natürlich immer machen solltest. Aber hier, wie gesagt, die Geschwindigkeitsanzeige in diesem Fahrzeug zu 80% ernst nehmen, ansonsten immer wieder auf die Schilder gucken, denn wenn irgendwo mal ein Blitzer steht und hier 100 drin steht und du aber 80 fahren darfst, dann weißt du ganz genau, was passiert, dann kommt der große Zettel. Ansonsten kann ich mich über dieses Fahrzeug überhaupt nicht beschweren. Ich mag es, ich mag diesen Limousinen-Charakter, ich mag das Volumen, was hier sozusagen auch an Innenraum und Kofferraum geschaffen wurde. Es ist eine richtig schöne Reiselimousine, nicht unmittelbar für die Familie, aber für den Geschäftsmann, für den sportlichen Typ, für das Pärchen, was am Wochenende immer irgendwo rumfahren möchte, was erleben möchte und natürlich auch für Business ideal geeignet. Klar, mit den Steckdosen da hinten, du kannst hier sozusagen Konferenzen abhalten, du kannst ins Netz gehen, du kannst mit dem Akku auf Rädern eine ganze Menge machen und selbst wenn du stehst irgendwo auf dem Campingplatz oder irgendwo anders, dann kannst du hinten über den Adapter natürlich noch extra Strom hier direkt nutzen, was natürlich eine gute Sache ist. Also dafür ist dieses Fahrzeug ideal geeignet. Wenn ich jetzt eine Note von 1 bis 5 geben müsste für diesen Wagen, würde der Hyundai Ioniq 6 von mir eine 2+ bekommen. Wirklich schönes Auto. Wenn ihr mal beim Händler seid, dann nutzt das Ganze und schaut euch den Ioniq an. Ideal und völlig vernünftig. Was kann man zur Lieferzeit sagen vom Hyundai Ioniq 6? Momentan, Stand Februar 2023, ist er sogar noch zu bekommen in den höheren Ausstattungen. Was bedeutet, wenn du jetzt eine höhere Ausstattung nehmen möchtest, dann kriegst du ihn innerhalb von 14 Tage bis 4 Wochen geliefert. Teilweise gibt es wirklich Modelle, die sind jetzt aktuell immer gleich verfügbar. Wer dieses Fahrzeug für sich komplett ausstatten möchte, der muss natürlich ein bisschen warten. Ich habe mich mit ASL Lichtblau, dem Autohaus, unterhalten und die sagten so zu mir, dass man Wartezeiten mit einkalkulieren muss von ca. 6 bis 8 Monaten. Das wird natürlich jetzt aufgrund der Popularität des Fahrzeuges wahrscheinlich noch ein bisschen mehr werden. Aber ich sag mal, dicke bei Hyundai, wenn du 6 Monate Wartezeit mit einkalkulierst, bist du echt auf der sicheren Seite. Ein dickes Dankeschön geht natürlich auch noch raus an die Firma ASL Lichtblau, die es überhaupt möglich gemacht haben, mir dieses Fahrzeug zur Verfügung zu stellen, hier mal 3 Tage für euch den Test zu machen. Und wer Fragen zum Hyundai Ioniq 6 hat, der kann sich natürlich sehr gern an das Autohaus ASL Lichtblau wenden. Da sind alle Mitarbeiter kompetent, die wissen Bescheid, da gibt es die Antworten direkt geradezu. Und alle Informationen zum Autohaus habe ich euch mal direkt in meiner Videobeschreibung verlinkt. Wer mal nachschauen möchte und Fragen hat, sehr gerne dort anrufen. Ich kann nur sagen, Top-Service. Und wie gesagt, 3 Tage habe ich das Auto kostenfrei zur Verfügung gestellt bekommen. Und das ist auch nicht alltäglich. Und damit war es das mit diesem Video. Ich hoffe, ich konnte euch einige Informationen über den Ioniq 6 vernünftig vermitteln. Gebt mir gern ein Like, gebt mir gern ein Abo für diesen Kanal. Ich sage Tschüss, bye bye und winke, winke und sehr gern bis zum nächsten Video.